Hast du dich schon mal gefragt, warum manche Menschen im Schlaf so laut schnarchen? Das Geräusch kommt meistens gar nicht aus der Nase. Wenn wir schlafen, entspannen sich die Muskeln im Mund- und Rachenraum. Dadurch können die Atemwege etwas enger werden. Beim Ein- und Ausatmen beginnt das umliegende Gewebe dann zu vibrieren. Und genau dadurch entsteht das Schnarchgeräusch. Was das Schnarchen verstärken kann, besonders häufig passiert das in der Rückenlage. Auch eine verstopfte Nase, Alkohol am Abend oder starkes Übergewicht können Schnarchen verstärken. Die Person macht es übrigens nicht absichtlich, auch wenn es sich mitten in der Nacht manchmal anders anhört. Kennst du jemanden, der besonders laut schnarcht?